Guten Tag, meine Damen und Herren. So, ich habe jetzt heute ein Rezept, Kichererbsen, indisch-pakistanische Rezept ist das. Ja, so, ich habe jetzt so circa 100 Milliliter Öl genommen und da reingetan Knoblauch und Ingwermark. So, kann sie jetzt ganz niedrige Stufe, kann sie jetzt einrühren. Also nicht so ganz volle Hitze, sondern so mittlere Hitze kann sie gehen lassen. So, wenn die jetzt Knoblauch und Ingwer ein bisschen bräunlich, ganz leicht braun werden, dann kann sie die andere Gewürze reintun. Also Paprikapulver, das ist ja die Currypulver. So, dann ist Korianderpulver und Kummelpulver. Ja, da kann sie jetzt noch weiteres bisschen, also die Gewürze, da sage ich ein bisschen später, wo der jetzt also rein sollte es, aber kann sie vorbereiten. Also ein bisschen schwarze Pfeffer und Kardamom, grüne Kardamom, Zimtstange und wie heißt der? Also Nelken. Die 2, 3 Stück ein bisschen, also kann sie vorbereiten. Also so 3, 4 Minuten, also einrühren. Dann ist ja Öl ist extra und die Gewürze ist also ganz ist extra. Dann kann sie jetzt bisschen also Öl also abnehmen. Ja, so circa 40, 50 Milliliter rausnehmen von da. So ein bisschen Wasser reintun. Und bitte die Kichererbsen. Kichererbsen muss richtig weich kochen. Ganz, ganz weich. Also wenn Sie jetzt von in einen Laden, zum Beispiel indisch, pakistanisch oder türkische Laden, Kichererbsen kochen, da sind ein bisschen hart. Also kann sie ein bisschen weicher so kochen. So, jetzt kann sie jetzt reintun, dieses Masala jetzt, die Kichererbsen rein. Und da ist, habe ich jetzt hier reingetan, so ein bisschen schwarze Pfeffer und dieses Kardamom und Nelken und so, die Pulver, habe ich jetzt 2 Teelöffel habe ich danach und Garam Masala. So, erstmal jetzt die einrühren und 10 Minuten kann sie ganz in low, also niedrige Hitze kann sie jetzt kochen lassen. Ja, also das ist sehr lecker. Die ist, Brühe ist jetzt von gekochtes Kichererbsen, so weich gekocht. Die kann sie jetzt in reinschütten in eine ganze Sache. Und das ist ja, nach 10 Minuten ist er fertig. Ja, ein bisschen Salz, ihr Geschmack. Ja, so. Ja, wenn Sie möchten, sagen, kann Sie frische Koriander ein bisschen, also reingeben. Also die ist ja auch sehr gut.
kann sie mit der weißen Reis, also mit weißem Reis, also das ist sehr, sehr lecker. So, ist er fertig. Dann haben wir jetzt in der Teller reingetan. Und ganz wichtig ist ja bitte, so, das ist ja fertig hier. So. So, dieses Öl haben wir vorher rausgenommen. Da kann sie jetzt später so 1 oder 2 Teelöffel oben drauf tun. Das sieht ja sehr, sehr gut aus. Die Farbe und also die ganz gut appetitlich, ja. So, dann wünsche ich guten Appetit. Das ist ja fertig. Ist wirklich sehr, sehr hochinteressantes Rezept ist das. Ja. Bitte, wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, dann kann Sie kostenlos abonnieren und mit Ihren Freunden teilen. Und wenn Sie wirklich zufrieden, dann schreiben Sie einen Kommentar. Dann bis nächste Mal.